Willkommen bei The Drinking Dentist, heute mit einem Gin aus der Schweiz, dem Wild Alps Morris Gin. Der Wild Alps Morris Gin kommt aus Galbach in der Schweiz und hat 10 Botanicals drin. Auf den bin ich besonders gespannt, weil er tatsächlich 2016 den Preis kontroversester Gin gewonnen hat. Die Jury hat Sachen wie Himbeer trifft Pfeffer gesagt. Ich bin echt mal ziemlich gespannt. Schauen wir uns mal an. Er kommt in einem schicken grünen Samtsackerl daher. Schauen wir mal rein, was drin ist. Wir haben eine 0,7er Flasche mit 47% Alkohol. Das ist ziemlich massiv. Wir haben einen, was mir sehr gut gefällt, einen Glaskorken. Es ist ein Small Batch Gin, das heißt, er wird in Kupferblasen destilliert. Auch da bin ich relativ gespannt drauf. Ansonsten steht tatsächlich nicht so wahnsinnig viel drauf, außer dass es klassisch ein London Dry Gin ist. Wacholder steigt bis hierher schon in die Nase. Sehr, sehr, sehr stark. Oh ja, und jetzt kommt die Himbeer raus. Es ist Wacholder und Orangenzesten und Galgant, was mir nichts sagt, um ehrlich zu sein, als Botanicals drin. Aber die Himbeere, das ist echt abgefahren. Ja, die riecht mir schon raus. Tschüss. Pfeffer, Wacholder, Himbeere definitiv, das ist echt irre. Hätte ich nicht so erwartet, aber der kommt sehr, sehr deutlich raus, wie beim richtig guten Himbeergeist tatsächlich. Kardamom riecht man auch noch ein bisschen, finde ich. Was beeindruckend ist, ist, dass der 47% hat und die schmeckt man nicht. Das Brennen merkt man nur hier leicht oben an der Lippe, ein bisschen innen drin. Aber ansonsten schmeckt er nicht nach 47%, das ist ziemlich gut. Also sehr, sehr rund. Ja, Pfeffer und Himbeer, das ist echt eine irre Mische. Schmeckt sehr, sehr gut. Ein sehr, sehr nobler Geschmack, finde ich irgendwie. Also ist jetzt nicht so eine Nummer, die man unbedingt mit irgendwas mischen muss. Die würde ich tatsächlich vielleicht mit einer Scheibe Orange und ganz viel Eis pur trinken, weil der ist richtig lecker. In diesem Sinne, wenn ihr mal vorbeikommt an dem Wild Alps Morris Gin, schlagt's zu. Tschüss.